Konkurrenzdruck, volatile Auftragslagen, Fachkräftemangel, Fachkräftemangel, Fachkräftemangel. Natürlich will ich als mittelständisches oder kleines Unternehmen flexibel sein. Ich will produktiv sein und auch bleiben. Was also tun? Eine Lösung: Prozesse automatisieren. Eine Automation bietet für Ihre Mitarbeiter einen deutlich interessanteren, höherwertigen Arbeitsplatz. Sprechen Sie Ihren Fachberater der Hoffmann Group einfach an. Unser starkes Team findet mit Ihnen die perfekte Automationslösung.